Waiting for your orders. Wir haben noch einen dritten, gell? Wir haben da noch einen dritten. Die sagen, die tun ma vereinen. Und zwar auf die drei. Jetzt muss ma mal was zusammenstellen. Ich brauch auf jeden Fall einen Kundschafter. Wir haben noch einen gehabt. Den da. Ready for recon, sir. Der kommt jetzt auf die 7. Was haben wir auf der 1? Das war der Tiger und das. Rifleman at your service, sir. Drei die da, vier meine Sherman. Ready, sir. Fünf meine Wolverine. Auf der 6 haben wir nix. Auf der 6 tun ma jetzt die Dinger rein. Die neue Sherman, die wir gekriegt haben. Und die ganzen Wolverines setzen wir uns auf die 5. Officer here. Okay, Sherman vor. Wir starten jetzt die Säuberungsaktion. Wobei, es sollte eigentlich der Kundschafter vorrennen. Ich glaub, idealer. Sneaking to position. Und im Hintergrund sind unsere Raketenwerfer. Approaching. Soldier ready. Soldier ready. Okay, auf der 5 haben wir nur vier Wolverine. Ich glaub, so viel brauchen wir nicht. Also kommen die nicht durch, wenn die so viel durchfahren. Die bleiben bloß hängen. On my way then. What's the matter, Chief? Raketenwerfer haben Feuer frei, gell? Auf alles schießen. Könnt ihr euch austoben. Jawohl, passt schon. Ich marschiere nämlich einfach mit dem da durch. Der kann ja auf alles schießen, der Raketenwerfer. Seht das? Der trifft es schon. Und dann fahren wir mal. Any orders? Mit dem Sherman, mit dem fahren wir da vor. Irgendwo wird schon ein deutscher Panzer noch stehen, oder? Höchstwahrscheinlich. Ich vermute mal. Raketenwerfer da her. Ist das möglich? Ohne Umwege. Oder vielleicht da her? Was sagt der Kundschafter? Drei Flaken, eine ist in dem Zentrum herin, hat er gesagt. Panzerschreck. Your units are under attack. Jagdtiger, scheiße, schau dir das an. Yeah, take that, filthy crowd. Ein Jagdtiger, Alter. Er ist beschädigt, er ist weg. Er ist beschädigt. Ohne Verluste. Wir wissen, so ein Jagdtiger kann einen Sherman mit einem Schuss ausschalten. Das wissen wir noch aus der Mission Nordwind. Ready for recon, sir. In der Mission haben wir ja zwei gehabt. Hey, wir könnten den reinnehmen. Geil. Haben wir denn noch ein paar Männer? What now, sir? Antreten zum Dienst. Sneak into position. Oh oh, ich glaub, der ist gleich kaputt. Scheiße, 88er. Is weg, is weg. Gott sei Dank. Waiting for your orders. Die haben da 88er hinten und da wird uns die Flaggen markiert. Ich fahr mal da hinten. Was haben die noch da hinten drin? Scheiße, 88er. Zwei, drei. So, zwei noch. Noch eine. Okay, zerstört. Ohne große Probleme. Was is eigentlich mit meine Männer? Kemmen die mal? Wo sind die hingekommen? Sind die schon hinten da? Ah, da sind se. Okay, haben wir erobert, oder? Geht uns. Let's go. Jetzt fahr ich noch mit um. Nicht, dass da hinten einer steht. Wobei, die kemmen nicht hinten. Gut, den haben wir eingenommen. Das heißt, wir müssen den mal in Sicherheit bringen. Und zwar fahren wir den da um. Ist das möglich? Dann hätten wir das da hinten erledigt, gell? Yep. Okay, fahren wir uns die Vierer. Scheiße. Waiting for your orders. Noch nicht ganz erledigt. Da drüben haben wir noch nicht gesäubert. Ja, fahr den Umweg. Das ist schlecht, wenn du Umweg fährst. Fahr den kürzesten Weg. Da durch. Was macht er? Schau dir den an, wo er hinfährt. Fahr halt da runter. Moving out. So, ist da jetzt alles dicht? Ich schau nochmal nach. Alles sauber, oder? Normal. Von Feinden. Soldier ready. Okay, neue Anweisung für den Tiger. Der fährt da her. Er dreht wieder um. Er soll nicht umdrehen. As you ordered, sir. Du sollst da runterfahren. Und die Dinger da, das schick ich zur Sicherheit da einer, die sollen das beschützen. Nicht, dass nochmal welche zurückkommen. Was macht er denn jetzt wieder? Gut, er fährt die Abkürzung. Er fährt hinten rum. Wenn er meint. Your units are under attack. Du Depp, schießt auf die eigenen Leut. Was macht er denn jetzt? Eine Waldbegehung. Ich glaub, bis der da hinten rundum ist, da reißt der Krieg aus. Gut, der Kundschafter kann auch treten. Geht aber. Der Tiger kommt jetzt, oder wie? Langsam, aber sicher. Gut, und dann könnt ma wir uns vorbereiten, das Ding zu erobern. Das ist das zweite. Wo sind eigentlich meine Priests? Sind die schon mal umgefahren? Wir stehen da. Soldier ready. Fahrt's mal da mit. Raketenwerfer, wenn möglich, ja? Nick? What's the matter, Chief? Bin mir sicher, brauchen wir schwere Panzer da drüben. Schaut's denn aus? Ja gut, das ist die letzte Stellung, gell, von den Deutschen. Die werden wahrscheinlich da hinten schon noch drinstehen und mit aller Macht verhindern wollen, dass wir da irgendwas erobern. So, die Herrschaften Galliope sind auch da. Sehr schön. Jetzt gleich mal rumfahren. I'm all ears, sir. On the double, sir. Der Kundschafter. Den brauch ich gleich mal. Okay, die sind da hinten. Waiting for your orders. Rifleman at your service, sir. Wo fährst denn du hin? Spinnst du oder was? Bleib mal da. Yes, sir. Yeah. Wobei. Machen wir mal so. Falls wirklich einer kommt, sind wir vorbereitet. Es ist bestimmt nicht verkehrt. Was möcht denn der da? Ich glaub, du hast dich verfahren. Genau wie mein Tiger. Soldier ready. Du hast dich auch verfahren. Du musst da oben. Wir brauchen die da unten. Das ist möglich. Gut, meine Sherman. Die benötige ich auch da drüben. Setzen wir die alle auf die 3. Let's go. Fahrt's mal weg da. Braucht Platz. I'm all ears, sir. Moving to position, Commander. Gut, dann wer ich jetzt einmal dahinter schauen, oder? Geht. Wir haben genug Männer da. On my way. Kundschafter rennt voran. Und meine Panzer, oh, schau schon, ja. Firing at the enemy. Ready for recon, sir. Wird schon. Haut schon hin, wir haben einen Rückhalt von der Artillerie. Your units are under attack. Spraying the enemy. Eine 88er noch. Flank them. Changing position. Okay, wer noch? Keiner mehr? Okay, wir sollten eigentlich da auch was herschicken, oder? Zur Sicherung. Und dann müssen wir grad noch da mal. Changing position. Schau dir mal die Steilbahn an. Können wir wieder um mit dem Panzer, schon, oder? Alter. Wer hat denn den Weg gebaut? Wir bräuchten dafür unsere Wolverine. Wie schaut's eigentlich aus mit dem Tiger? Ist der mal da? Da ist er. Ready, sir. Er hat endlich zu uns gefunden. So, meinen Sherman bring ich auch mal in Position. Ich weiß gar nicht, brauch ich die anderen Sherman auch noch? Oder lass ich die da stehen? Kann die eigentlich stehen lassen, oder? Zur Sicherheit.